Wintergedichte. Altes Kaminstück von Heinrich Heine. Draußen ziehen weiße Flocken durch die Nacht, der Sturm ist laut. Hier im Stübchen ist es trocken, warm und einsam, still vertraut. Sinnend sitze ich auf dem Sessel, an dem knisternden Kamin. Kochend summt der Wasserkessel längst verklungene Melodien. Und ein Kätzchen sitzt daneben, wärmt die Pfötchen an der Glut. Und die Flammen schweben, weben. Wundersam wird mir zumut. Dämmernd kommt heraufgestiegen manche längst vergessene Zeit. Wie mit bunten Maskenzügen und verblichener Herrlichkeit. Schöne Frauen mit kluger Miene winken süß, geheimnisvoll. Und dazwischen Harlekine springen, lachen, lustig, toll. Ferne grüßen Marmorgötter. Traumhaft neben ihnen stehen Märchenblumen, deren Blätter in dem Mondenlichte wehen. Wackelnd kommt herbeigeschwommen manches alte Zauberschloss. Hintendrein geritten kommen blanke Ritter, Knappentross. Und das alles zieht vorüber, schattenhastig übereilt. Ah, da kocht der Kessel über und das nasse Kätzchen heult. Der Seufzer von Christian Morgenstern. Ein Seufzer lief Schlittschuh auf nächtlichem Eis und träumte von Liebe und Freude. Es war an dem Stadtwall und schneeweiß glänzten die Stadtwallgebäude. Der Seufzer dacht an ein Meidelein und blieb erglühend stehen. Da schmolz die Eisbahn unter ihm ein und er sank und ward nimmer gesehen. Stille Winterstraße von Joachim Ringelnatz. Es heben sich vernebelt braun die Berge aus dem klaren Weiß. Und aus dem Weiß ragt braun ein Zaun, steht eine Stange wie ein Steiß. Ein Rabe fliegt so schwarz und scharf, wie ihn kein Maler malen darf, wenn er's nicht etwa kann. Ich tapse einsam durch den Schnee. Vielleicht steht links im Busch ein Reh und denkt, dort geht ein Mann. Gute Nacht.